Das ist ein Glückstag für uns. Wir haben 2 Jahre und 10 Monate auf diesen Tag gewartet, seit dem Orgelbrand im November 2018. Und der Schaden, der da in der Orgel durch die Brandstiftung erfolgt ist, der hat sich doch als gewaltig erwiesen. Und wir sind ganz glücklich, nachdem wir wirklich einen großen Verzicht auch leisten mussten und uns jetzt fast 3 Jahre lang entweder mit einer ganz geschlossenen Kirche begnügen mussten, weil ja auch hier noch die Arbeiten zum neuen Streichen, zur Beseitigung des Rauches und eben auch des Rußes, weil das erforderlich war, und dann eben nur das Keyboard zur Verfügung stand, dass wir jetzt wieder eine vollwertige Orgel haben, die schöner ist denn je zuvor, denn sie ist nicht nur erneuert, sondern sie konnte auch vergrößert werden. Und wir haben jetzt noch mehr Möglichkeiten und das passt einfach zu diesem wunderbaren Gotteshaus hier im Herzen von Gummersbach.